In diesem Video geht es um Speicherklassen und dazu führe ich vier neue Schlüsselwörter ein. Das sind Auto, Extern, Static und Register. Mit diesen Schlüsselwörtern kann man angeben, wie Variablen im Speicher behandelt werden sollen. Das Ganze mache ich jeweils an einem Beispiel klar und wir starten mit dem Schlüsselwort Auto. Dieses Schlüsselwort bezieht sich ja nicht immer auf lokale Variablen. Ich kann hier also in der Main-Funktion erstmal eine lokale Variable deklarieren, zum Beispiel eine Integer-Variable. Und dieser Deklaration kann ich jetzt das Schlüsselwort Auto voranstellen. Dieses Schlüsselwort bewirkt, dass der Compiler sich selbstständig um die Verwaltung des Speichers für die Variable iLokale war, kümmert. Das macht er aber sowieso und deswegen hat das Schlüsselwort Auto eigentlich praktisch keine Relevanz. Das können wir also auch weglassen, dann passiert genau das Gleiche. Also nächstes Schlüsselwort Extern. Das Schlüsselwort Extern bezieht sich immer auf globale Variablen. Und damit gibt man an, dass eine Variable in einem anderen Programmteil schon deklariert und definiert wurde. Das ist in diesem Beispiel hier dargestellt. Ich habe also auf der linken Seite eine Datei, die heißt main.c und auf der rechten Seite eine Datei, die heißt util.c. Und in der Datei util.c ist eigentlich bis auf eine Deklaration einer Variable, die ich i extern war genannt habe, nichts enthalten. Die Variable ist mit dem Wert 5 initialisiert. Ich möchte jetzt also diese Variable i extern war in der Datei main.c verwenden und dazu deklariere ich diese Variable. Da in der Datei util.c dieser Variable ja schon ein Wert zugewiesen wurde, werde ich diesen Wert jetzt in main.c nicht überschreiben. Deswegen gibt es hier in Zeile 3 keine Initialisierung. Und um jetzt kenntlich zu machen, dass diese Variable in einem anderen Programmteil schon initialisiert wurde, füge ich hier das Schlüsselwort extern an. So kann ich also diese Variable verwenden, darauf zugreifen und der Compiler akzeptiert eben, dass ich diese Variable nicht initialisiere und den Wert trotzdem ausgeben kann. Weil sie eben in einem anderen Programmteil schon definiert wurde. Kommen wir jetzt zum Schlüsselwort static. Static bewirkt, dass eine Variable für die gesamte Dauer eines Programms, also für die gesamte Laufzeit, im Speicher erhalten bleibt. Das ist eine Anforderung, die natürlich immer auf globale Variablen zutrifft. Und deswegen wird static implizit bei der Deklaration von globalen Variablen immer gesetzt. Auch wenn ich dieses Schlüsselwort static vor diese Deklaration nicht setze, steht es implizit da. Und das bewirkt eben, dass diese Variable eben für die gesamte Laufzeit des Programms im Speicher erhalten bleibt und wir die ganze Zeit auch darauf zugreifen können. Viel interessanter ist aber der Anwendungsfall von static bei lokalen Variablen. Dazu habe ich hier mal ein Beispiel vorbereitet. Ich habe eine Funktion myFun geschrieben, in der ich eine Integer-Variable eCount deklariere und mit dem Wert 1 initialisiere. Und die gebe ich dann in einem printf aus, wobei ich anschließend den Wert dieser Variablen um den Wert 1 inkrementiere. Diese Funktion myFun rufe ich dann aus der Main-Funktion fünfmal auf, nämlich in einer Vorschleife. Und hier sehen wir jetzt das Ergebnis in der Konsole. Wir sehen also, dass der Wert eCount eigentlich immer den Wert 1 hat. Und das kommt daher, dass bei jedem Aufruf von Funktion myFun wieder eine Variable eCount neu deklariert und initialisiert wird mit dem Wert 1. Dann wird die Variable ausgegeben und nachdem die Funktion abgearbeitet wurde, wird die Variable eCount also verworfen, aus dem Speicher gelöscht. Die existiert dann nicht mehr und beim nächsten Aufruf wird wieder eine neue Variable mit diesem Namen angelegt. Das ist also nicht das, was wir wollen. Wir wollen ja, dass die Variable eCount die ganze Zeit erhalten bleibt, damit wir also zählen können, wie häufig myFun aufgerufen wurde. Und das erreichen wir eben hier, indem wir der Deklaration das Schlüsselwort static voranstellen. Hier sehen wir jetzt den Unterschied zum vorherigen Aufruf. Es werden also die Aufrufe tatsächlich gezählt in dieser Variablen. Das heißt also, eCount bleibt tatsächlich im Speicher die ganze Zeit erhalten und der Wert bleibt eben auch und wird nach jedem Funktionsaufruf inkrementiert. So bleibt jetzt noch das Schlüsselwort Register. Mit Register gibt man an, dass eine Variable nicht im RAM, sondern in einem speziellen Register in der CPU gespeichert werden soll. Die CPU verfügt über eine begrenzte Anzahl solcher Register. Der Vorteil, wenn man eine Variable in einem dieser Register speichert, ist, dass die CPU eben schneller auf diese Variable zugreifen kann. Das heißt, mit Register kriegt man Geschwindigkeitsvorteile. Hier habe ich jetzt mal eine Variable ivar vom Typ Integer mit dem Schlüsselwort Register deklariert. Das sagt dem Compiler also, dass er diese Variable nicht im RAM, sondern in einem Register an der CPU anlegen soll. Das Ganze funktioniert nur für Integer- und Charaktervariablen und nicht für Gleitpunktzahlen. Also Float und Double kann man eben nicht in einem Register in der CPU speichern. Und vor allem kann man auch dieses Schlüsselwort nicht jeder Variable voranstellen, in der Hoffnung, dass man dann seinem Programm einen Geschwindigkeitsboost verschafft. Denn die CPU verfügt eben nur über eine sehr begrenzte Anzahl solcher Register. Und wenn solche Register nicht mehr zur Verfügung stehen in der CPU, dann berücksichtigt der Compiler dieses Schlüsselwort Register dann eben auch nicht mehr und legt diese Variable trotzdem wieder ganz normal im RAM ab. Eine zweite Einschränkung bei diesem Schlüsselwort ergibt sich dadurch, dass diese Variable keine Adresse mehr hat. Man kann also hierauf nicht mehr den Adresseoperator anwenden. Den brauchen wir zum Beispiel, um eine Variable mit dem Befehl scanf einzulesen. Wenn ich das hier trotzdem versuche, dann führt das beim Kompilieren zu einem Fehler. Und der Fehler ist hier unten ausgegeben. Man darf eben den Adresseoperator nicht auf eine Register-Variable anwenden.